sein kann. אני לא רגיל. יש לכם עוד דקה. אני רק עושה סיבוב לצלם. אתה לא לוקח? לא רוצים. Ihr wollt nicht die Erklärung, den ganzen Band. לא, השני Fotos machen. כנס איתה. Okay. Okay. Also wird jetzt reinlassen, eine Gruppe, die hereingeht, um den ganzen Show zu hören. Und wir werden ganz einfach durchlaufen, ohne zu lange da zu stehen.